Alle anderen Brüder aus dem orthodoxen Christentum. Ich begrüße Frau Botschafterin der griechischen Demokratia, wenn man das auf Griechisch sagt, die griechische Republik, und ebenso den Herrn Botschafter der Zypriotischen der Republik Zypern. Ich begrüße alle Angehörigen der Botschaft. Besondererweise die Mitglieder des Zypriotischen Kulturvereins. Sie sind die Rührigen unter uns, die auch für den heutigen Abend sehr viel an Vorbereitungen und an Vorarbeit geleistet haben. Ich begrüße alle europäischen Mitbürger aus dem griechischsprachigen Raum, die hier ihre Sympathie für eine große Tochter Griechenlands zeigen wollen. Ich begrüße die Vertreter von Medien, von Presse, der Öffentlichkeitsarbeit, die Angehörigen der Schottengemeinde und nicht zuletzt, aber doch zum Schluss, meine Mitbrüder, die gekommen sind. Herzlich willkommen. Die Feier wird einen geistlichen Teil haben, der jetzt gleich einsetzt. Sie geht dann nach einzelnen Ansprachen über in einen etwas sozialeren Teil mit Ansprachen und dann auch eine kleine Stärkung, die hoffentlich auch zur Zufriedenheit ausdrückt. Wir feiern zunächst also Gottesdienst und wissen, dass wir einander im Glauben an den dreifaltigen Gott, Vater, Sohn und Heiligen Geist aufs Tiefste verbunden sind. Und diese Verbundenheit freue ich mich sehr.
Κάντε πίτα από πίσω. Στέγνε και πίτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Heilig ist Gott, heilig der Starke, heilig der Sterbliche, erbarme dich unser. Heilig ist Gott, heilig der Starke, heilig der Sterbliche, erbarme dich unser. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος, ελέησον ημάς. Ερε δεμ Φάτερ, δεμ Ζώνεμ, δεμ Χάλιγεν Γάιστε, γέτσον τίμερ δάρουν διόνεν δε ρόνεν, άμεν. Αλ Χάλιγε δρέ χάιτερ μπάρμε δι χούνζε, ράιν γε ουνς χέρφον ουνζερ εμ ζούντεν, φερδίπ ουνς γε πίτερ ουνζερ εφεργέν, ζούχε χάιμ ουνζερ εσπέχεν ουν Χάλιγε, ουν Χάλιγε ζει ουν δάινες νάμενς βίλεν, κύριε λέσον, κύριε λέσον, κύριε λέσον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη είσαι ενέγκυση ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσαι ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων δεν τελειωμένων και η ψυχή των δούλων σου σώτεραν άπαυσον. Θυράτων αυτάζει στη μακαρία ζωήν την πάραση φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυσιν σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται. Ανάπαυσον και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο καταβάσης άδει, και τα σωδήνα γλύσας των πεπαιδημένων. Αφός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτεραν άπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών Ιωνή και άκραντος Παρθένος, Ιδιαιώνας Φράντος Χίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θα υπερμακαρίας μνήμης και όνειο αναπαύσεως ψυχών των κυκλημημένων δούλων του Θεού των Δουκών Χάινριχ και Θεοδόρας και υπέρ του συγχωρηθήν αυτής παν κλημελήμα εκουσιόντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ως Κύριος ο Θεός τάξη τας ψυχάς αδονέν θα οι δίκαιοι αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών. Την άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο, βασιλεί και Θεό ημών ετήσω μεθά του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, τον θάνατο καταπατήσας, τον δε διάβολον καταργήσας και ζωή το κόσμο στο δωρισάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον και τας ψυχάς των κεκοιμημένων δούλων σου, Χάινριχ και Θεοδόρας, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο κλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός. Πάν αμάρτημα το παρ' αυτόν πραχθένε λόγω έργο ιδιανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ έστειν άνθρωπος σωζήστου και χαμαρτήσει, σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίου δεηθούμε, ότι εσύ ανά... Στασίσει ζωή και ανάπαυση των κεκοιμημένων δούλων σου,
Χάινριχ και Θεοδόρας Χριστέ ο Θεός ημών, και στην δόξα να πέμεις το Ανάρχος Πατρί και το Παναγίο και Αγαθό, και ζωπιός πνεύμα την ίν και αή και σε αιώνα στον αιώνο. Αιωνίες ημνή με αξιομακάριστη και ημιστή αδελφή ημών, αιωνίες ημνή με αξιομακάριστη και ημιστή αδελφή ημών,
Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Friede sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Mit dem Tod umfangen, wer ist der uns Hilfe bringt, dass wir Gnade erlangen? Das bist du, Herr, alleine, uns reuet unsere Missetat, wie dich, Herr, erzürnet hat. Heiliger Herre Gott, heiliger starke Gott, heiliger barmherziger Heiler, du ewiger Gott, lass uns nicht versinken in des bittern Todes Not. Es wird eine Lesung aus dem Epheserbrief vorgetragen. Ich beuge meine Knie vor dem Vater, nach dessen Namen jedes Geschlecht im Himmel und auf der Erde genannt wird. Und bitte, er möge euch aufgrund des Reichtums seiner Herrlichkeit schenken, dass ihr in eurem Innern mit seinem Geist an Kraft und Stärke zunehmt. Durch den Glauben ohne Christus in eurem Herzen, in der Liebe verwurzelt und auf sie gegründet, sollt ihr zusammen mit allen Heiligen dazu fähig sein, die Länge und Breite, die Höhe und Tiefe zu ermessen und die Liebe Christi zu verstehen, die alle Erkenntnis übersteigt. So werdet ihr mehr und mehr von der ganzen Fülle Gottes erfüllen. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Der Name des Herrn sei gepriesen von nun an bis in Ewigkeit. Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, wir danken dir, dass du deinen Sohn gesandt hast, um die Menschen aus dem Dunkel der Welt in das Licht der Verheißung zu führen. Wir bitten dich, segne diese Tafel. Sie erinnere uns an die Wohltaten, die uns unsere Vorfahren erwiesen haben. Mache uns dankbar und helfe uns, rücksichtsvoll, verantwortungsbewusst zu sein und füreinander Sorge zu tragen. Führe uns nach dieser irdischen Welt ins verheißene ewige Leben. Dies gewähre uns durch Jesus Christus, unseren Herrn. Nun segnen wir auch das Grab unserer Stifter mit geweihtem Wasser und Weihrauch. Dabei beten wir, dass Gott, der barmherzige Vater, an ihnen vollende, was er in der Taufe aus Wasser und Heiligem Geist begonnen hat. Gütiger Vater, in deine Hände empfehlen wir unsere verstorbenen Stifter und alle Verstorbenen, die in dieser Krypta bestattet sind. Wir hoffen zuversichtlich, dass sie mit allen,
die in Christus entschlafen sind, zur Herrlichkeit der Auferstehung berufen sind. Wir danken dir für das Gute, das sie in ihrem Leben empfangen und an andere weitergegeben haben. Lass uns einst mit all unseren Verstorbenen vereint sein in der Freude bei dir. Darum bitten wir durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Lass uns nun beten, wie der Herr uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, σήμερα επιτελούμε είναι η απόδοση ενός χρέους χρόνων και αιώνων, θα έλεγα. Δηλαδή, τοποθετήθηκε μία πλάκα με το όνομα της πριγκιπίσης Θεοδόρας εδώ που βρίσκεται θαμένη με τον σύζυγό της. Και αυτό το οφείλουμε στην πρωτοβουλία του
πολιτιστικού κέντρου Κύπρου και στον πρόεδρο αυτού, τον κύριο τον Πατσαλίδη, οι οποίοι είχαν αυτή την πρωτοβουλία και σε συνεννόηση με το μοναστήρι. Σήμερα βρισκόμαστε όλοι εδώ και τελούμε αυτό το χρέος. Ευχαριστίες λοιπόν σε αυτούς που είχαν την πρωτοβουλία και είναι καλό να κοινόμαστε τις ρίζες μας και να αποδίδουμε το χρέος και την τιμή σε αυτούς που το αξίζουν. Ο Θεός να αναπαύσει την ψυχή τους μετά των Αγίων και των Δικαίων, γιατί γι' αυτό το μοναστήρι, αλλά για την πόλη, αλλά και για το Βυζάντιο γενικότερα, για την ιστορία, ήταν ευεργέτες, μεγάλοι και κυρίως βέβαια για αυτήν την μονή. Η Μίτε der Altstadt Wiens im ehrwürdigen und traditionsreichen Schottenkloster befindet sich in der Krypta desselben ein bedeutendes Symbol der historischen Beziehungen und tiefgreifenden Verbundenheit des Griechentums mit Österreich. Hier begegnen einander die europäischen Werte des Ostens und des Westens. Hier liegen nämlich die Gebeine einer byzantinischen Prinzessin zu ewigen Ruhe gebettet. Sie trug den Namen Theodora, war die Nichte des byzantinischen Kaisers Manuel des Ersten Komnenos und wurde als dessen Nichte dem Badenberger Herzog Heinrich dem Zweiten zur Frau gegeben. Aus der mittelalterlichen Weltsicht des 12. Jahrhunderts heraus war die Hochzeit zwischen Heinrich dem Zweiten und Theodora eine bemerkenswerte Sensation jener Zeit. Theodora hatte sowohl Rang als auch Namen. Ihre Herkunft und die Tatsache, dass sie eine byzantinische Prinzessin war, vermehrten das Ansehen Heinrichs in den Augen der Zeitgenossen über alle Maßen. Aus heutiger Sicht sehen wir in Theodora eine Brückenbauerin zwischen Religionen, Kulturen, Menschen, ja sogar Ländern. Sie öffnete ein Fenster der byzantinischen Welt zu abendländischen und faszinierte schon damals ihre Zeitgenossen. Umso wichtiger ist es, mit Worten und Taten auf ihren völkerbindenden Beitrag hinzuweisen. Diesem Ziel haben sich das Zypriotische Kulturzentrum und die Freude Griechenlands, Zyperns verschrieben, allen voran dessen Präsident, Herr Kyros Patsalidis, in einer Zusammenarbeit mit dem hochwürdigsten Herr Abt Vater Jung, ist die Idee entstanden, eine Gedenkentafel in der Krypta zu Ehren der byzantinischen Prinzessin zu enthüllen. Diese Initiative verdiente unsere aufrichtige Anerkennung, die wir hiermit aussprechen, weil sie im Sinne Christi das Gemeinsame und Vereinigende hervorhebt und das Trennende verwirft. Ich danke allen Mitwirkenden, die den heutigen Festakt ermöglicht haben. Sie alle als Mitfeiernde sind der schönste und beste Beweis für das ehrliche Interesse an einer Frau,
welche auch rund 800 Jahre nach ihrem Tod Menschen und Kulturen über alle Grenzen hinweg verbindet. Ich bedanke mich. Your Eminence, Brand, in Christ Metropolitan Arsenios, Right Reverend Abbot Johannes, Your Excellency, Mr. Ambassador of the Republic of Cyprus, Mr. Ioannidis, Your Excellency, Madam Ambassador of the Hellenic Republic, Ms. Saliferi, Mr. President of the Cypriot Cultural Center of Vienna, Mr. Patsalidis, dear brothers and sisters in Christ, I'm delighted and especially moved to be with you on behalf of the Church of Cyprus at this fine and touching ceremony for the unveiling of the tombstone of the Byzantine Princess Theodora Komnene. We would like to express our warm wishes and congratulations to the instigators of this initiative and the organizers of this evening event, the Right Reverend Johannes, Abbot of Schottenstief, and a dear friend and a splendid son of the Church of Cyprus, Mr. Kyrios Patsalidis, President of the Cypriot Cultural Center of Vienna. This initiative of theirs reveals and underlines something that had been lost and silenced amid the oblivion of time for us modern-day visitors of this holy place. The Byzantine Princess Theodora Komnene came from Constantinople, the prosperous and well-known capital of the Roman Empire. She was a niece of Emmanuel Komnenos, one of the most illustrious emperors. Having lost her father, her uncle reached an agreement with the German King Conrad III to offer her in marriage to the widowed Duke Henry II of Austria. This splendid marriage resulted in the birth of the Duke Leopold V of Austria, Henry and Agnes. She lived modestly for the rest of her life in her new homeland and passed away on January 2, 1184. Her life and Orthodox ethos made her a living bridge between the Western European world and the Roman Empire. Through her intervention with Emperor Andronicus I, Komnenos, the Armenians freed her an imprisoned cousin Isaac Komnenos, governor of Isavria. Following his liberation, Isaac usurped the throne of Cyprus and was captured once more during the Third Crusade in 1191 by the King Richard the Lionheart of England. Theodora's son, Duke Leopold V of Austria, would play a key role in his being freed for a second time. Through their actions, the lives of Theodora Komnene and her son Leopold have become linked with the history of my homeland, Cyprus. I hope and pray that their prayers and interventions to God will help the Cypriot people cope with the present difficult period and reach a just and viable settlement of the Cyprus problem, one which will end the Turkish military occupation of 37 of the island's territory and returning to its legal residents, Greek Cypriots, Turkish Cypriots, Armenians, Maronites, and Latins, so that they may live as they did before the Turkish invasion, in an atmosphere of peace, love, and mutual respect. Let us all work with love and sacrifices to reinforce even more the unbreakable bonds forged by Theodora Komnene and Henry II between Austria and Hellenism. This will be the best response to the difficult challenges facing the European Union and the wider world today. Thank you. Jetzt gewissermaßen eine Niveauveränderung anzukündigen. Wir müssen hinaufsteigen. Bevor wir das aber tun, möchte ich aus tiefstem Herzen Dankesworte sagen.
zunächst den beiden Bischöfen, die zu uns gesprochen haben und die uns die Ehre ihrer Anwesenheit bei dieser Feier gegeben haben. Ich danke den Botschaftern, Diplomaten, die unter uns sind. Ich danke vor allem, steht da in meiner Liste, Frau Eleni Bazalidis. Sie hat viele Kontakte geknüpft, unter anderem mit dem mich jetzt anlugenden Pater Benno, der mir auch zuwinkt. Und sie stehen, die beiden, muss man sagen, stehen am Beginn dieser Gedanken an die verbindende Persönlichkeit von Theodora Komnina. Ich danke weiters den Herrn Universitätsdozenten Dr. Andreas Probi, Herrn Dr. Mihail Popovic und Herrn Dr. Johannes Preiser Capella, die von der Akademie der Wissenschaften her für die Byzanzforschung zuständig sind. Ich danke ganz profan der Ärztezentrale, nicht deswegen, weil wir jetzt alle krank wären, aber sie haben uns geholfen beim Drucken von Materialien. Und ich danke schließlich den Musikern, die im Prälatensaal spielen werden, dem Chor der griechisch-orthodoxen Kirche. Ich danke Herrn Kyros Bazalides und Frau Katharina Kuri, sowie Herrn Professor Pantelis Polychromidis, von dem ich gehört habe, dass er die Tafel entworfen hat, wenn ich mich jetzt falsch. Man soll nicht extemporieren, sonst sagt man falsche Dinge. Aber ich danke Ihnen jedenfalls. Und ich lade Sie jetzt herzlich ein, also gewissermaßen diese Bewegung nach oben mitzumachen. Sie werden nämlich Anführer haben, die Ihnen den Weg zeigen. Und wir haben dort oben im Prälatensaal noch eine gewisse Zeit des Beisammenseins. Und ich lade Sie herzlich dazu ein. Und wir möchten ihm bedanken für alles, was wir, das er für uns jetzt
παρουσία της πρέσβεως της Ελλάδας, της φίλης Χρυσούλας Αλιφέρη, η οποία πάντα μας τιμά σε αυτές τις εκδηλώσεις και θα ήθελα για μια ακόμη φορά να την ευχαριστήσω για τις ιδιαίτερες ευαισθησίες της, όχι μόνο για την Κύπρο, αλλά και τον αγώνα της. Also Frisula Alifeld, die Botschafterin Redenlands, weil sie immer unterstützt und hilft bei aller Gelegenheit. Ευχαριστώ ταυτόχρονα όλους εσάς, το σεβαστό κλήρο, το ιερατείο, το χριστιανικό που είναι μαζί μας απόψε και όλους εσάς που μας τιμήσατε με την εδώ παρουσία. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Τελευταίος, αλλά έχει ξεχωριστεί μία που θα την κάνουμε ιδιαίτερα, ανήκουν στον σεβαστό ηγούμενο Τζόναθαν Γιούγκ αυτής της μονής, ο οποίος έχει δείξει την αγάπη, το ενδιαφέρον για τη χριστιανοσύνη στους Κυπρίους και σε όλο τον κόσμο, και θα ήθελα να το ευχηθώ, όπως λένε, να είναι πάντα μαζί μας και θα ήθελα να το γνωρίσω καλύτερα και να εκτιμήσω αυτές τις αξίες και τα ιδανικά που προσφέρει. Und ich bedanke mich ganz besonders bei Herrn Jung, der ein guter Freund ist und er unterstützt und repräsentiert das Christentum. Und für seine Hilfe in dieser Erstattung. Απόψε, αναγκώνουν μνήμες ιστορίες, βγαλμένες μέσα από τη νοσταλγική εμπριφή αναγνώρισης του μεγαλείου της υπέροχης υπερχιλιακούς Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και της βασιλεύουσας των πόλεων Κωνσταντινούπολης. Η δυναστεία των κομμουνών αυτοκρατών με γενετήρια καταγωγή των πόρων, λάμπρινε για 125 τόσα χρόνια το Βυζαντινό μεγαλείο. Η πριγκίπισσα Κομνηνή παντρεύτηκε σε μικρή ηλικία το Δούκα Ερίκο το Δεύτερο της Αυστρίας και Βαβαρίας, φεύγοντας από την Κωνσταντινούπολη για ξένες Βαρβαρίες. Μαζί της μετέφερε στην κεντροευρωπαϊκή νέα κατοικία της την άσβεστη φλόγα της χριστιανοσύνης, συνδυασμένη με τις εκπαιδευτισμένες πολιτιστικές της αναζητήσεις και τα νάματα της Ανατολής. Εδώ στη Βιέννη ανέπτυξε χριστιανική πολιτισμική, φιλανθρωπική και πολιτιστικοκοινωνική δράση. Ασθένησε σε μεγάλη ηλικία και άφησε την τελευταία πνοή της στη Βιέννη, όπου και κοινικά εγγραφιάστηκε στη μαρμάρινη εκείνη που έχουμε δει λατέρνα. Λάμπρινε. Ένα χρόνο μετά το θάνατό της, ο Δούκας Ισάκιος Κομνηνός της οικογένειας των Κομνηνών, συγγενής της, αναγκηθήκε στο βασιλικό χρόνο της Κύπρου. Η τιμητική αυτή επικίνδυα πλάκα, της οποίας τα εγγένεια τελέσαμε σήμερα, αποτελεί ελάχιστη συνεισφορά στην μνήμη της, που θα κρατιέται άσβεστη στις τωρινές και μελούμενες γενιές. Καταληκτικά, θα ήθελα για ακόμη μια φορά, παρότι το στον πρόλογο μου να ευχαριστήσω τον Κυπριακό Πολιτιστικό Κέντρο
Βυζαντινών και κατεπέφτασε ελληνικών καταβολών της, καθώς και των ηγητών της μονής Σάτερ Στίφτ, που την φιλοξενούν για 8 και πλέον αιώνες. Νιώθω επίσης την υποχρέωση να απευθύνω από το βήμα τούτο τις ιδιαίτερες μου ευχαριστίες στον ηγούμενο Ιωάννης Γιούγκ για τη συμβολή στην επενδυακή αυτή εκδήλωση, καθώς και για την ευγενή συνεχίση της φορά του στην φιλοξενία εκδηλώσεων του Κυπριακού Πολιτιστικού Κέντρου Βιέννης στους ιερούς και μνημιακούς μοναστηριακούς αυτούς χώρους. Θεοδόρα Κουμινή, ας είναι φιλόξενος ο χώρος τούτος που σε δέχεται. Ότι η τόπη αυτή, η ιστορική, μέσα από τους αιώνες,
Είναι τόποι όπου οι άνθρωποι βρήκαν ο ένας τον άλλον, όπου μάθαν τον διάλογο, όπου μάθαν τη συνεργασία και όπου όποτε σκέφτηκαν το μέλλον για αυτούς και τα παιδιά τους, και μπροστά πήγαν και ο πολιτισμός προχώρησε και ευτυχισμένες γενιές μεγάλωσαν. Ιδιαίτερα τις μέρες αυτές που περνούμε πάλι κρίσεις σοβαρές, άλλοι λαοί δίπλα μας περνούν σοβαρότερες, εμείς καταφέρνουμε στην, επιτρέψουμε στην γωνιά μας, στην άκρη της Μεσογείου και στην αρχή της Ευρώπης, ανάμεσα σε τρεις Επίρους, καταφέρνουμε να είμαστε αυτό που ακούτε από τους συχνά, από τους πολιτικούς μας, αλλά σκεφτείτε το λίγο, πυλώνες σταθερότητας. Είμαστε εκεί για τον διάλογο, είμαστε εκεί για τη σταθερότητα, περνάμε δυσκολίες, περνάμε μια κρίση στην Ελλάδα, όπως την ξέρετε, οικονομική χρόνια τώρα, αλλά στεκόμαστε ψηλά. Περνούμε μια κρίση που δεν είναι δικιά μας, αλλά περνάει από πάνω μας, μια μεταναστευτική και προσφυγική κρίση, που να σκεφτούμε στους αιώνες, πάντοτε περνούσαν άνθρωποι από τις περιοχές μας. Και όμως στεκόμαστε ψηλά, χαιρόμαστε όταν βρισκόμαστε με τη διασπορά μας και περήφανοι σας στέλνουμε χαιρετισμό από την πατρίδα. Χαιρόμαστε πάντοτε όταν είμαστε δίπλα στην Κύπρο, αγαπητέ Μάρια, και δεν είναι μόνο ο χαιρετισμός μας, αλλά η αγάπη μας στην καρδιά μας για μια δίκαιη και σωστή λύση από όλη μας την καρδιά. Και κυρίως ένα ευχόμαστε για τις χώρες μας, τον Κάνης Μιλσουδιός Άλλου, Αναθήναν Σύντον Αμβήν, τα Ζιβάιτα Ζογλάρν, όχτε διαβεγέλοκ, und des friedlichen Treffens. Να μείνουν πάντοτε τόποι ειρηνικών συναντήσεων και συνύπαρξης. Ευχαριστώ θερμά. Zum 2. Januar 1994
84 berichten Klosterlagen von Zwettl vom Tod der überaus edlen Nobilissima Herzogin Theodora, Gemahlin des frommen Herzogs Heinrich II. Ihr Sohn, ihr Gott. In der Tat überlebte Theodora nur wenige Jahre ihren Ehemann, der im Jahr 1177 im Zuge eines Reitunfalls verstorben war. Theodora wird gemeinhin als byzantinische Prinzessin beschrieben und verschiedenste Publikationen sind voll von Mythen, die sich um ihre Präsenz, die sich um die Präsenz einer Byzantinerin am Hofe der Babenberger ranken. Die abenteuerlichste Sage ist bestimmt die Behauptung, Theodora habe das auf griechischen Wurzeln beruhende Wienlied Haia Popeia oder Haichi Popeichi in Wien eingeführt. Doch wer war Theodora nun wirklich? Woher stammte sie? Was bestimmte ihr Leben? Wie erscheint sie uns in den leider spärlich vorhandenen Quellen? Diesen Fragen möchte ich nun in den nächsten Minuten nachgehen. Theodora, eine Frau erster Nobilität, prime nobilitatis, wie die Klosterneuburger Annalen berichten, wurde um das Jahr 1132 vermutlich in Konstantinopel geboren. Ihre Eltern waren Andronikos, der als Bruder des byzantinischen Kaisers den Titel Sevastokrator führte, und Irene, die in Anlehnung an den Titel ihres Gatten Sevastokratoressa genannt wurde. Im Zuge des Zweiten Kreuzzugs wurde Theodora mit Heinrich, der damals Herzog von Bayern und Markgraf von Österreich war, verheiratet. Die Hochzeit wurde entweder im Sommer 1148 oder um die Jahreswende 1148-49 in Konstantinopel gefeiert, unter der Anwesenheit des deutschen Königs Konrad III., dem Halbbruder Heinrichs, und des byzantinischen Kaisers Manuel I. Komnenos. Außerdem seien Tausende von Leuten anwesend gewesen, die die spätere westliche Quelle in höchstwahrscheinlich rhetorischer Überhöhung berichtet. Ein byzantinischer Hofdichter war mit dem Verfassen eines Hochzeitgedichts beauftragt, dessen erste Zeilen wie folgt lauten, Zitat: Land der Deutschen, griechisch Hermeses Alamania, tanze, hüpfe und leuchte. Mit der allerschönsten Tochter Theodora vereinigt sich der hochberühmte Herzog Heinrich ganz glücklich und er wird glänzender durch ihren Glanz und berühmter durch ihren Ruhm. Ende des Zitats. Zunächst residierten Heinrich Ersonjagott und Theodora in Regensburg, denn Heinrich fungierte zu dieser Zeit noch als Herzog von Bayern. Zum Herzog von Österreich wurde Heinrich erst im Jahr 1156 aufgrund von politisch-taktischen Überlegungen, auf die ich hier nicht eingehen kann. Erwähnung findet Theodora im berühmten Privilegium Minus, einem quasi Staatsvertrag, durch den die Markgrafschaft Österreich aus dem Verbund mit Bayern gelöst und zum Herzogtum erhoben wurde. Theodora wurde mitbelehnt, aber nicht aus dem besonderen Grund, dass sie eine Byzantinerin war, wie mitunter zu lesen ist. Die Mitbelehnung erfolgte vielmehr aus pragmatischen Gründen. Heinrich und Theodora war 1156 noch kein Sohn geboren und auch die erstgeborene Agnes war noch minderjährig. Daher wurde die Erbfolge, um diese zu sichern, auch in weiblicher Linie gewährt. Gesprächiger über Theodora sind die byzantinischen Quellen. Bald nach der Heirat wird der erwähnte byzantinische Hofdichter erneut beauftragt, Gedichte zu verfassen, und zwar im Namen der Sevastokratoressa Irene, Theodoras Mutter. In diesen Gedichten ist allerdings kein gutes Wort mehr über die Verbindung mit dem Babenberger vorhanden. Heinrich wird als grausames Tier, als Drache und wilder Eber bezeichnet, der ihr Töchterlein, nämlich Theodora, in den Hades, Westen versteckt haben. Ich bin eine neue Dekade geworden, lässt Theodora schreiben, da ich meiner Kinder beraubt bin. Mein unglückliches Kind wurde mit Chabon vermählt. Oh, welchen Frevel gegen die Gesetze der Ehe. Doch woher rührte Irenes, Theodoras Mutters Wut?
Es war wohl mehr als der Schmerz, dass ihre Tochter weit weg in den Westen verheiratet worden war. Ihre Wut könnte auch damit zusammenhängen, dass Theodora durchaus als politisches Faustpfand verwendet wurde. Das Ehebündnis mit dem Babenberger Heinrich sollte die Koalition von Byzantinern und dem deutschen Königsgeschlechter Stauf befestigen, im Kampf gegen den gemeinsamen Feind, den Normannen im Süditalien. Dies wird umso verständlicher, als Theodoras Mutter, Irene, wohl selbst eine Normannin war, normannischer Abstammung war, ob aus einer normannischen Familie in Konstantinopel oder aus Süditalien abstammen, sei dahingestellt. Wenn dies eine Richtigkeit hat, und sehr viele Argumente, auf die ich hier nicht eingehen kann, sprechen dafür, dann war unsere Theodora beziehungsweise dann floss auch in den Adern unserer Theodora normannisches Blut, nämlich mit einer normannischen Mutter versehen und mit einem griechisch-byzantinischen Vater. Zumindest noch einmal kehrte Theodora nach ihrer Verheiratung in den Westen nach Konstantinopel zurück, entweder 1150 oder 1151, und dies auf diplomatischer Mission. Auch auf ihren Onkel Kaiser Manuel I. traf Theodora zumindest noch einmal. Verbürgt ist ein Zusammentreffen von Heinrich der Somegott, Theodora und Manuel im Heerlager des byzantinischen Kaisers Beserbica im Jahr 1166. In den westlichen Quellen, in erster Linie die Klosterannalen, der zentralen Quelle für die Geschichte der Babenberger in dieser Zeit, ist Theodora kaum. Manchmal erteilt sie mit ihrem Ehemann ihre Zustimmung zu Schenkungen oder erscheint selbst als Stifter. Erwähnenswert sind zwei von Heinrich der Somegott in Auftrag gegebene Urkunden aus den Jahren 1159 und 1162. Beide sind mit dem Vermerk ausgefertigt in Bidopolis. Bidopolis geschrieben mit W, also Data in Bidopoli, lateinisch versehen. Wohl in Anlehnung an die griechische Bezeichnung für Konstantinopel, Konstantinopolis, Konstantinopolis, Bindopolis. Wobei sich vielleicht um einen bewusst gesetzten Terminus handelt, mit dem die Verbindung zu einer griechischen Prinzessin unterstrichen werden sollte. Nach diesen knappen Bemerkungen zu unserer Theodora möchte ich abschließend noch kurz auf andere byzantinisch-babenbergische Verbindungen im 12. und 13. Jahrhundert hinweisen. Vermutlich im Herbst des Jahres 1203 wurde abermals eine byzantinisch-babenbergische Hochzeit gefeiert, dieses Mal in Wien, und zwar zwischen Leopold VI., dem Enkel Heinrichs und Theodoras, und einer weiteren Theodora, vermutlich einer Enkelin des byzantinischen Kaisers Alexios III. Die Anwesenheit des berühmten Minnesängers Walter von der Vogelweide bei dieser Hochzeit ist wahrscheinlich. Jedenfalls liegt von ihm die Beschwerde vor, dass in Wien kein Zimmer zu bekommen war. Ursprünglich war für den Babenberger Leopold eine andere Byzantinerin vorgesehen, nämlich eine namentlich nicht bekannte Tochter des Herrschers von Zypern, Isaac Komnenos. Diese Dame wurde von Richard Löwenherz gefangen gehalten. Sie hätte jedoch im Zuge des Vertrages mit dem in Österreich festgesetzten Löwenherz an Leopold übergeben werden sollen. Aufgrund des Todes von Leopolds Vater wurde dieser Plan jedoch hinfällig und die angeblich schon auf dem Weg Richtung Wien befindliche Byzantinerin aus Zypern wurde wieder zurückgeschickt. Auch der letzte männliche Babenberger Friedrich II., der Streitbare, Sohn der zweiten und Anführungszeichen Theodora, soll für wenige Jahre, nämlich 1226 bis 1229, mit einer Byzantinerin verheiratet gewesen sein. Inwieweit es stimmt, ist sehr zweifelhaft. Jedenfalls aus der Literatur zu tilgen ist ihr Name Sophia, da es sich dabei um eine spätere Fälschung handelt. Der erwähnte Friedrich II. Fand im Jahr 1246 im Kampf gegen die Ungarn in Neustadt den Tod. Bald danach starb auch seine Mutter Theodora. An gebrochenem Herzen, wie die Quellen berichten. Dankeschön.
ξέρετε πως η ομοιοσύνη είναι φυλή που έχει ρίζες γερές, γιατί την σκεπάζει από τα ύψη του σύμπαντος κόσμου ο αληθινός Θεός μας. Είναι άκρος συγκινητικό και συνάμα καθόλου υπερήφανο που βρισκόμαστε σήμερα μετά από 8 περίπου αιώνες σε τούτον τον ιερό χώρο όπου όλοι οι χριστιανοί της εποχής εκείνης ενωμένοι και με μια κυρά χόντισσα που ήρθε από την πόλη των Κομνηνών έζησε, μεγαλούργησε και άφησε την τελευταία της πνοή εδώ σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο της γης μας. Εμείς, οι Έλληνες της Αυστρίας, από την Ελλάδα και την Κύπρο, αναβαπτιζόμαστε σήμερα με το πλέον αγνό και ειρηνικό τρόπο που θα μας οδηγεί στα χνάρια της Θεοδόρας Κομνηνής. Να δημιουργούμε έργα ειρηνικά, έστω και αν ο κόσμος μας, όπως και την εποχή εκείνη, επιμένει να οδεύει προς την αυτοκαταστροφή. Το Κυπριακό Πολιτιστικό Κέντρο Βιέννης και εγώ προσωπικά δράπουμε της ευκαιρίας και διαζώσεις να ευχαριστήσω θερμά όλους για την παρουσία σας και εκείνους που στήριξαν έμπρακτα για να πραγματοποιηθεί η τόσο σημαντική αλλά και ιστορική αυτή εκδήλωση και ιδιαίτερα την κυρία Έλενα Πατσαλίδου, η οποία ήταν ο εμπνευστής αυτής της εκδήλωσης και την οποία ευχαριστώ. Δίνω τον λόγο στην κυρία Πατσαλίδου για τον δικό της χαιρετισμό. Danke schön.